Herzlich willkommen in der Manpower Jobküche. Heute stellen wir ein Gericht her, einen Job. Was du dafür brauchst: eine Prise Motivation, einen Schuss Spaß an der Arbeit und eine Prise Schichtbereitschaft. Alles gut vermengen und fertig ist dein neuer Job. Wir suchen am Standort Auerbach Mitarbeiter in der Maschinenbedienung und Produktionshelfer. Du möchtest ein bisschen Würze in deinen Alltag bringen? Dann bewirb dich noch heute auf www.manpower.de. Wir freuen uns auf dich.